Ja, der Blues war eigentlich schon fast in Vergessenheit geraten und ist dann durch den ja, leider tragischen Tod von Stevie Ray Vaughan zu einem unglaublichen Comeback gekommen. Und naja, es gab in den 90er Jahren eigentlich ja, nur sehr, sehr wenige Künstler, die dann nicht auch mal eine Bluesplatte rausgebracht haben. Und Stevie Ray Vaughan hat zu der Zeit einen sehr, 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 sehr langen Schatten geworfen und viele Gitarristen, die vorher eigentlich aus einem ganz anderen Genre kamen, wie zum Beispiel Michael Lander oder Scott Henderson, haben dann Platten rausgebracht, die einen sehr, sehr starken Einfluss von Stevie Ray Vaughan in sich trugen. Und heute zeige ich einen Lick, der von vielen Gitarristen und vor allen Dingen auch von Lander und von Henderson gerne gespielt wird. Und dieser Lick geht so. Obwohl diese Phrase, dieser Lick über einen A-Moll-Akkord gespielt wird, fange ich erstmal nicht mit der A-Moll-Pentatonik an, was man vielleicht meinen möchte, sondern ich fange erstmal mit der E-Moll-Pentatonik an und wiederhole diesen Lick dann eine Quarte höher nochmal in A. Der Lick an sich geht folgendermaßen. Klingt nach einer A-Moll-Pentatonik. Und dann spielt man hier oben die None vom A, den Ton H. Das Besondere ist, dass man jetzt eigentlich eine völlig tonartfremde Note spielt, nämlich das B, B-Flat. So, und nun rutscht der ganze Apparat eine Quarte höher. Es gibt ganz viele Variationen zu diesem Lick. Man kann auch nochmal Slides einbauen und naja, wie so häufig im Blues ist jeder Durchgang so ein bisschen anders als sein Vorgänger. Ganz viele Variationen sind möglich. Also da gibt es ganz viele Variationsmöglichkeiten. Was das Interessante ist, dass man eigentlich im Grunde genommen die falsche Pentatonik über den Grundakkord spielt und den Lick dann eine Quarte höher nochmal wiederholt. Was auch ganz interessant ist, wenn man diesen Lick mit einem Wah-Wah-Pedal spielt. Und die letzte Note wieder so ein bisschen öffnet mit dem Wah-Wah-Pedal. Also, klingt gut. Stevie Ray Vaughan hat den Lick gespielt, Michael Lander, Scott Henderson. Ich finde, du solltest ihn auch können.